Der erste Mal in meinem Leben Ich hoffe, ihr habt einen Plan Wir vereinen die Feinde des Imperators Und ich brauche einen, der mich das lehrt, was Vader nicht konnte Klingt, als jagten wir immer noch Jedi Und ich glaube, ich weiß von einem, der vielleicht noch lebt General Cota? Ja Als wir kämpften, sagte er, sei Teil meiner Zukunft Ich hoffe, das stimmt Auf nach Nashada Prinzessin Lea Es ist eine Ehre, eine Beobachterin vom Senat Machen wir uns doch nichts vor, Captain Stern Wir beide wissen, dass ich als Geisel hier bin Damit mein Vater nichts gegen das Imperium sagt Dann kennen wir ja beide die Lage, Senatorin Wenn euer Vater den Mund hält, werde ich euch natürlich beschützen Wenn nicht Werdet ihr das bedauernswerte Opfer eines Wookie-Aufstands Die Sklaven sind hirnlose Tiere Zeigt mir jetzt mein Quartier Wie ihr wünscht, Prinzessin General Cota? Ich hab den Tisch bezahlt Also, wer du auch bist Hau ab! Ich bin euch durch die Galaxis gefolgt Von Nashada bis die Ost Wer bist du? Ein Kopfkirr, die Jäger? Nein, nicht direkt Ich denke, wir können einander helfen, Jedi Ich bin kein Jedi Nicht? Seit Ich brauche euren Verstand, nicht die Augen Und euer Wissen über den Kampf gegen das Imperium Niemand besiegt das Imperium, Junge Ihr solltet hoffen, dass jeder irrt, General Da ist er! Erledigt ihn! Da drüben! Bleibt sofort stehen! Juno, ihr müsst uns vor dem Vapor Room abholen Und zwar sofort Schon unterwegs Ich bin der Bis zum nächsten Mal. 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 Tschüss. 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 Tschüss.